Oh, ich hasse Babys. Und ich hasse Babysitter. Oh je, ist das schmuckig. Oh. Puh, das ist so peinlich. Morgen, Herr Wolf. Gut, jetzt lauf jetzt. Du, Mami, ich möchte gerne wissen, woher kommen denn eigentlich Babys? Frag deinen Vater. Ich glaube, er kann dir da weiterhelfen. Papi, wo kommen Babys her? Ups. Oh, hast du dann dies Mami schon gefragt? Ja. Was hat sie gesagt? Sie sagt, soll dich fragen. Oh. Stachelbeerensträuch. Was? Ja, die wachsen unter den Stachelbeerensträuch. So, jetzt gang wieder spielen. Siehst nicht, muss machen. So, da bist du sicher. Und ich bin auch bald wieder zurück. Ja, ich brauche wirklich nicht lang. Tschüss! Ah, Stachelbeerenstrauch. Ein Baby. Der Papi hat recht. Oh. Hey, Ferdl, was hast denn du da? Ein Baby? Und von wo ist es gekommen? Stachelbeerenstrauch. Was du nicht sagst. Es weiss doch jeder, dass der Storch Buschi bringt. Und was machst du jetzt damit? Wir gehen ein bisschen im Park. Kommst du mit? Nein, danke. Weißt du, ich habe Besseres zu tun. Komm, wir gehen. Was hast du in dem Karli Ferdl? Babi! Der Ferdl spielt mit Babi! Der Ferdl spielt mit Babi! Jetzt könnt ihr auch noch fliegen. Oh, hat man dann nie nicht Ruhe? Hat sie fangen überall Babys. Das ist kein Baby. Das ist ein Baby. Und jetzt gehst du weg. Also der Ferdl muss auch babysitten. Hm? Brötelte Ferdl und Milchsäule à la Creme. Vielleicht komme ich Babys doch noch gern über. Komm, Baby. Der Ferdl hat das Baby. Ja, kommt noch jemand? Oh, du. Was ist denn echt mit dir? Sollst du die Windeln mal wechseln, gell? Wie kommen sie drauf? So, wo sind die frischen Windeln? Oh. Ups, ist irgendetwas? Also komm. Was ist denn auch? Schau, Entli füttern. Da, mach du mal. Würdest du bitte aufhören zu schreien? Es will sie noch geben. Schau, jetzt ist gut. Schon gut, schon gut. Wo hast denn den Nuki jetzt auch? Oh, hast du ihn wieder? Bravo! Was? Also das ist echt gemein. Warum schreist du denn auch die ganze Zeit? Es hat Hunger. Gib ihm den Schoppen und dann kommst du zu mir. Ich habe noch etwas für deine Mami. Endlich allein. Schau, was mir der Herr Speck geschenkt hat. Die Mami hat sicher Freude. Oh. Ja, gell. Vielleicht ist es Zeit, dass ich dich zurück zum Stachelbeerenstrauch tue, damit deine Mami findet. Überhaupt. Ich habe genug von euch Babys. Ihr seid laut, ihr habt keine Manieren und ihr stinkt. Puh. Psst. Nicht den Bruno wecken. Hey, wer ist das gsi? Du findest das witzig? Ich zeig dir, was witzig ist. Nein, ich kann nicht. Du, Mama. Es ist schön, kein Pferdl. Wie man's nimmt. Schau. Oh, darf ich mal schmecken? Oh, schmeckt wie ein Kinderfüdli. Schön gut habe ich dich nicht mit in den Park genommen. Es ist sehr gefährlich dort. Komm, jetzt bringe ich dich besser heim. Ich hasse Babys.